Kàrten. Voll, du hast recht. Ab geht zu dieser Musik. Gell? Rückstuhl X. Nein! Ja, und damit würde ich sagen, herzlich willkommen bei einem neuen Part von Battlefield 5 mit mir, dem Green Jay, und mit dabei meinem Bruder, des Slendy. Und ja, dann würde ich mal sagen, go, go. Übungsplatz. Ich weiß ja, was ich nachher muss machen. Was gibt es denn hier so für schöne Schalter? Willkommen, Soldaten! Okay, nimmt der Ich der hoffe, Schalter. ihr habt euch mittlerweile mit den Werkzeugen, die euch zur Verfügung stehen, vertraut gemacht. Hier könnt ihr nun mehr Erfahrung sammeln und nach eurem eigenen Belieben üben. Ihr bestimmt selbst das Tempo und könnt alles benutzen, was ihr findet. Such, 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 such. Irgendetwas wollte ich noch machen. Ich weiß aber nicht mehr genau, was das war. Ich muss es suchen. Irgendwo bin ich. Bruder! Fahrzeug. Okay. Au. Au, au. Au. Rückwärtsgang und nochmal Gas. Allahu Akbar! Holy! Fick you. Fikayo, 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 Fikayo! Alter, fick you. Ich frage mich, wo kann man Waffen auswählen? Ich will nicht die Waffen. Die Waffen sind scheiße. Muss er immer noch mehr? Warte, bleib mal stehen. In der Person. Muss er immer noch mehr? Ja. Au, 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 au! Mein Arsch! Mein Arsch! Du Schwanzlose, du. Hehe, ich will auch springen. Yeah. Waffen ändern kann. Ich kann nicht. Ah, ist das die, die ich kann? Ha, doof. Was ist das da? Teleportation. Wow! Oh, Banzai. Fliegen! Conny! Au! Ich kann nicht hochziehen! Zieh hoch! Hoch, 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 hoch! Hoch! Er zieht nicht mehr hoch! Habe gemerkt. Mach mir da mal ein bisschen. So. Ja, es macht's nicht besser. Dann machen wir den da. Macht's das besser? Ah, mit L1 kann man reparieren, genau. Schlimm. Machen wir da wieder zu und stellen die Helligkeit wieder höher ein. Moment. Ja, Übertragungseinstellungen. Und erweiterte Einstellungen, Videokamera und Helligkeit. So, tipptopp. Gut. Da sind wir wieder. Was ist jetzt passiert? Nix. Oh, ich weiß, was wir tun. Ich weiß, was wir tun. Komm mit. Komm mit. Komm her. Ich werde dich töten. Habe nur gehustet. Was ist das da? Was ist Achtung, das? Achtung, geh nicht dort! Granate! Au! Rettet uns! Hey! Jetzt bleiben hier auf der Landebahn, okay? Okay. Geh doch hoch. Ha, er hat es. Durchhalten! Hilfe ist schon unterwegs! Oh, verdammt. Hab ich getroffen? Ha, Hat er sich in die Hosen geschissen? Alter, das sind vielleicht 3 Meter neben mir. Fetter Krater im Boden, Mann. Warte, ich mache nochmal. Alter! Versuch Nummer zwei. Wir sind auf zwei Zuschauer gesehen. Ich gerade ja herzlich willkommen. Vielleicht ist einer davon noch mein Handy gewesen, I don't know. Nein, ich glaube nicht. Nein, ist es nicht. Ja, dann herzlich willkommen, ihr zwei. Ich gehe in Deckung. Er trifft mich nie. Retter! Meine Leiche. Hui! Du! Böses Arschloch, böse, böse, böse. Okay, du probierst. Fahr schon mal los. Okay, wie zieht man rauf? Ha! Aha! Yeah! Ups! Hoppala! Das sieht richtig geil aus. Oh, Flugzeug incoming. Nein, es geht raus. Okay, wir sind in Sicherheit. Alles gut, alles gut, alles gut. Zu den Fahrzeugen. Zu den Fahrzeugen. Flugzeug. Sag ich da Fahrzeug? Muss richtig anvisieren. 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 Durchhalten! Gleich kommt Verstärkung! Hat's wehgetan? Wie bitte? Wie du da liegst, Alter. Ah, Mann, Knick gebrochen, shit. Oh, ich muss etwas ausprobieren. Wir müssen etwas ausprobieren gerade. Wo ist da der Schießstand? Schnell zum Schießstand! Scheiße gebaut. Jetzt verstehe. Easy. Oh no, don't do it, don't do it, don't do it! Yes! Nein! Oh, no. Bonsai! Ah, da! Oh, da kann ich. Oh, ich habe gefunden, wo ich kann die Schön. Waffe wechseln. Oh. Ah, bei Schießübungen. Nicht Und da hat's Sniper. Bumm gemacht, okay, ja. Haben wir Munition bekommen, okay. Na gut, na gut, ja. So. Parkour. Dürfen mir. Warum, ha? Dör, warum? Eine Sniper! Warum? Aha. Habe ich meine Sniper Munition. noch? Ja, ich habe meine Sniper noch. Gut. Jetzt aber will ich schnell zum Ding. Ah, da kann man auswählen, welche das man will haben. Okay, ja, Ja, sehr. gut. Also schnell dort hinten. Geh schnell, geh schnell, geh schnell, geh schnell nach hinten. Und dann wählen wir etwas aus. Aua. Schmerzhaft. Au. Will ich auswählen? Will ich auswählen? Eine Granate. PC4 oder so. Was nehmen wir denn noch? Was nehmen wir denn noch? Sturmgewehr, so. Okay. Ah. Hm. Wir sind schon auf 3 Zuschauer und haben einen Kommentar. Entschuldigung, das habe ich gar nicht bemerkt. Ein Moment, ein Moment. So, mein Kanal muss ich öffnen hier. Und so, und. Oh, Marv, was geht, was geht? Alles klar, Brudi. So. Ja, dann würde ich sagen, nehmen wir noch das Schmuckstück da, oder? Ah nein, das wechselt oben. Ach so. Ah. Verstehe, verstehe. Nein, dann nehmen wir wieder da. Diesen hier. So. Dann gehen wir mal gucken. Mal gucken. Mal gucken. Ich muss auch schauen, dass der nicht jucken tut. Okay, juckt das? Ja. Oh. Allahu Akbar. Ah, ich bin getroffen. Helft mir! Helft mir! Oh, Headshot gegeben. Was ein Arsch. Ah, meine. Oh, Scheiße, ich habe vergessen, ich muss immer aus dem Zielen gehen zum Nachladen. Ah. Dummes Green Jay. Dumm, dumm, dumm. So, gehen wir zum Schiessstand und holen uns eine andere Waffe. Weil diese hier ist. Naja, zum Quickscope ist sie gut. Ah! Hallo! No! Rudi! Fuck this shit, I'm out! Aber Bruder! No! Fuck you. Ist ja gut. Ich tu ja nix. Lass mich in Ruhe. Was tust du denn? I am hidden. No, you are not. I am. No. Police! Was passiert da? Nein, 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 nein. Warte, lass das. Nein, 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 nein. Au! Du Schwanz, ey. Ja, Bro, das ist Battlefield 5, Mann. Schießstand. Verschiedene Arten von Panzer. Du bist eine verschiedene Art von Panzer, Mann. Übungen, brauche Gewehr. Kann man mitmachen? Natürlich kannst du mitmachen, Brudi. Natürlich. Han ich dich in der Freundesliste? Also, hast du mir Anfrage geschickt? Ja. Ja. Ich habe einen neuen Panzer. Sonst, mein. Warte. Ist wie YouTube-Name. Das ist ja. Green. J. 420. So. Kommst du her, kommst du zocken. Dann nehmen wir jetzt. Wir nehmen jetzt. Die sieht noch interessant aus irgendwie. Probieren wir aus. Ah! Na, Bruder, Was bist Bruder, du denn? Was? Alter, was? Was bist du denn? Hi. Hä? Ah! Was? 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 Ja, was, Alter? Und Josep, Sali, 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 wie geht es dir? Wie geht es dir, mein kleiner Josep? Ja, habe akzeptiert. Ja, sind wir wieder da. Dann noch kurz Einladung da für Party schicken. Ottakringer Straße, heute machen wir Party. Spieler einladen. Und hier. Der Deutsche. Käse. Oh, das ist ein Bomber! Ja, geil! Was? Nee, Oh, ne? ich habe Bomber, ich habe Bomber, ich habe Nee, Bomber. ne? Hi! Nein, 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 Digga, nein, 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 come on, come on, come on, nein, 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 nein. Nee, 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 nee. Huh. Einladung Höchst zum gefällt. Dings brauche ich. Ah, alles klar, Moment, Moment, Moment. Hier und hier. Nö. What the fuck? Hä? Ja, aber sozial. Und so komme ich ja nur auf dein Profil. What the fuck? Hä? Bin ich dumm? Wieso? Ja, gehst du raus, laden den ein. Aber ich kann. Hä, wieso bin ich jetzt noch drin? Ich bin noch nicht raus. Aha. Okay. Okay, jetzt verstehe. Ah, weißt du, Facecam ist im Weg, ich habe nicht gesehen, was da gestanden ist. Habe nur dein Bild gesehen und gedacht, dort ist gestanden, dass du gelieft hast. So. Und Marvin, wie geht es dir? Ganz gut. Und dir? Ja, auch ganz gut. Ich darf das. Hab einen Darfschein. So, Ja, bereit, wir ja? wissen's. Du bist Marvin. Bereit, bereit. Ich bin bereit und beigetreten ist er auch. Gott, los, legst du los, mach mal. Immer muss man auf dich warten, du kleine Fotze, du. Kleine Fotze. Siehst du dieses Bild da? Diese Figur hat gewinkt, darum habe ich Hallo gesagt. Ja. Wenn mir etwas winkt, ich sage Hallo. Ich bin freundlicher Mensch, weißt du? In die Fresse hauen kannst du immer noch, aber Hallo sagen ganz freundlich, das muss sein. Das stimmt. Gell? Gell? Siehst du? Warte. Siehst du? Hallo! So, überspringen diese. Und dann mein Controller dürfte vollgeladen sein. Und ich würde sagen, let's go go. Let's go go. Oh, jetzt ist die Musik so leislich. Schnell das Ding da Wo kann man hier nochmal Waffen wechseln gehen? Ich war noch nie. Da vorne, da vorne, da vorne. Schießplatz. Schießenplatz, Schießenplatz. Wo ist Schießenplatz? Ja, wo denn? Ah, erstmal Habt ihr gezählt? Offenes Gelände. Willkommen, Soldaten! Ich hoffe, ihr habt euch mittlerweile mit den Werkzeugen, die euch zur Verfügung stehen, vertraut gemacht. Ach, da hinten, okay. Gut. Hier könnt ihr nun mehr Erfahrung sammeln und mit eurem eigenen Belieben. Alles benutzen, was ihr findet. Immer nicht mit mir. töten. Immer töten diese. Slendy! Was schießt du auf mich? Hör auf! Slendy, Hab ich wir auf haben. dich geschossen? Hab ich auf dich geschossen? Nein, hab ich nicht! Nein, Ich aber dachte, das ich. wär der andere. Ah, man braucht Zeit zum Spawnen. Du bist Zeit zum Spawnen. Oh, ja. Ja, spawnen. Hey, don't do this. Ich hab keine Munition mehr. Feuerst auf unsere eigenen Leute! Nick. Nick! Au. Come on. No. Gadget? Nö, kein Bock auf Gadget-Training. Scheiß Training, wey, Schießtraining, wey. Aua, nein, hier war das nicht. Abstürzen hat man, ist nicht erlaubt. Warum? Du bist in kein Flugzeug drin, deswegen abstürzen nicht erlaubt. Das sehe ich anders. Wo hat der Sniper? Oh, hat der Sniper. Oh, du kannst mich auch andere Waffen holen. Ja, okay, dann ist es fair. Waffen holen, hüpf, hüpf. Wow, lag. Hüpf, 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 hüpf. Hallo, hüpf, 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 hüpf. Fahrzeuge? Okay, ich weiß, was ich mache. Bleibt mal da. Bleibt mal alle da hinten. Was ist denn los? Was ist denn los? Dede. Ey, getroffen, ja? Ja und? Wo ist das Problem? Du hast mich auch getroffen. Dieser Sturmgewehr, ja? Wir nehmen Sturmes Gewehr. Sturmiges Gewehr, sturmiges Gewehr. Woo! Übertrieben. Wir sind Freunde! Ey, ich hab nichts gemacht. Ich darf das. Wo, da steht fettes Flugzeug. Shit, Slendy, wo bleibst du? Komm dir das go anschauen. Was machst du dort oben, Mann? Ich bin zu dumm um zu fliegen, okay. Ja. Warte, warte. Fliegen wie Vogel! Ja, voll. Ich sitze in einem Flugzeug mitten in der Luft. Ich habe ein LMG und Stinkeduft, irgendwie so. Bäh. Oh. Ein Stuka. Anderes Flugzeug. Wo machst du es? Nie abgeschnitten, Ey, das war ich nicht. Oh, Mr. J. Jay springt raus, okay. Ich bin tot. Oh, ich auch. Ich konnte nicht mehr hochziehen. Ja, ich halt schwer im Flugzeug, ich Bomber. Machen wir ein bisschen Fallschirmspringen. Come on. Okay. Flugzeug. Für Vorher. Au! Au, warum? No! Du mich vorher getötet hast. Oh, jetzt wieder dort, ne? Alter. Ja, da musst du früher aufstehen, sonst zeige ich dir, wo der Bartli den Most hält. Hure sich noch einmal. Noch einmal. Noch einmal. Sterne 5 noch einmal. Noch einmal. Okay. Noch einmal, noch einmal. Fucking noch einmal. Hol den dort vorne, der Bombe. Wenn wir das zweite gehen. Oh, sagst du das? Okay. Was? Hab ich gut gesprengt. Hab ich das gemacht? Du Nuttesohn! Allahu Akbar! Oh, du hässliches Fotzengesicht, du Mann! Hure Arschkopf, du! Geht's noch? Nein. Nicht schießen mehr. Nein, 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 nein! Jetzt haut er ab mit Flugzeug! Du Arsch! Immerhin, da hat's noch eins. Ich komme, du Sau! Das war jetzt dumm! Allahu Akbar. Sehe ein grünes Ding, wollte verfolgen, war es weg. Ja, Oh, dann doof. rüsten wir doch einmal schnell das da aus. Wo ist der Jay? Wo ist der Jay? Arsch. Allah, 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 Allah. Flugzeug. Oh fuck. Nein, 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 das da oben ist der falsche. Den will ich nicht. Oh. Ja, ich kehre ja zurück, ich kehre ja zurück. Ist ja gut, ist ja gut. Hoppala. Wow! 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 Verdammt, wo bist du? Nein! Wow! Ja, ich kehre ja zurück, ich kehre ja zurück. Muss ich wegfliegen? Nach Deutschland. Oh. Ups. So, jetzt wir gehen noch mal rein und machen ganz gemütlich einen Fallschirmsprung. Ich krieg den nicht kaputt. Warum auch immer. Das ist Slender Fufun. Niemand tötet den außer ich. Wow! Fucking hell! What the? Alter! Verdammt! Alter! Alter, was ein hure Bonsai-Wichser. Das sind 50 Kilo Bomben. Ich dachte, das sind 500 Kilo Bomben. Ach Gott. Scheiße. Warte mir. Okay. Ich sehe Oh. der andere. Nein, nicht starten ohne mir! Tu das nicht! Und wir warten. Ist er da? Ja. Jetzt habt ihr alle Flugzeuge gefunden. Jetzt fliegt ihr nur noch. So, ja, jetzt kommt Fallschirmspringen, Bruder. Bruder, Regula fragt, ob wir Lust auf Fleisch haben. Fleisch haben. Zum Ja, Snack. sie, Fleisch ist gut. Okay. Ich checke nix, muss nicht dahin, muss jetzt wieder zurück. Habe keinen Fallschirm. Woo! Oho, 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 oho. Bäm, Alter. So läuft das, Mann. 3 Meter Was? über dem Versteh Boden der nichts. Fallschirm Verstand kein geöffnet. Wort. Heilige Scheiße! Aua. Bis später. Ciao, ciao. Alter. Was nicht gekillt, Mann? No? Weißt du, ich stechen wie Biene. Oh, du Idiot. Ich wollte Kamikaze machen. Ich dachte, ich wäre mal ein Japaner, aber. Das kann nur ich. Ja, na ja gut, ein Versuch war's wert, ne? Natürlich. Probieren nochmal. Natürlich. Probieren nochmal. Probieren nochmal. Probier es mal mit Gemütlichkeit. Ja. Mit Ruhe und ein bisschen Marfigkeit. So. Nicht töten! Ich hab Warum Blut denn an nicht? meiner Waffe. Genau, wieso soll er dich nicht töten? Schieß einfach zurück. Flair! Flare in dein Face. In your Ziel face. schießen. Bam. In your face. Drop a plane. Drop a plane. Hä? Egal. In your face. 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 No? Alles gut bei dir? Ja. In your face, in your face, drop a bomb, in your face, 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 stechen Schild. Ja, machen da hier, stehen wie Idiot, stechen wie Biene. Ich konnte nicht mal starten. Ah, fuck. Alles hat mich kaputt gemacht. Ja, ich dachte, es wäre alles so gut. Du musst auch nicht den letzten nehmen, ja? Du musst dann immer den ersten nehmen. Okay, nehmen wir den ersten. Oh, hab mich selber gesprengt. Nein, ich hab dich erschossen. No, wollte die Rakete schießen, bin aber hinter Deckung Ach so, gegangen und ja. bin so gestorben. Ja, war ein bisschen blöd. Jay, was machst du da unten? I don't know. Coming. Munition. Bitte? Ja? Was tust du dort? Aua! Was tust du dort? Der hatte Angst. Ich dachte, Komm her, du kriechen wie Nacktschnecke. Gary. Komm hierher! Nein, lass mich! Gary! Nein, lass mich! Aua, lass Gary! mich! Ah! Ey, nicht, weil nicht. Nicht tun! Nicht tun! Nicht tun! Was ist mit Gary passiert, hä? Was ist mit Gary? Töten Gary! Ah! Töten Gary! Tötet den Gary! Nein, niemand tötet den Gary. Wir sind unterwegs. Niemand tötet Gary. Niemand tötet Gary. Niemand tötet Gary. Yay! Gary getötet! Was? Ihr Schweine! Gary! Gary! Gary. Gary! Curry. Curry? No. No. Ja, ich wollte mal abwechseln von Gary. Nein, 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 nein. Nein. Es bleibt bei Gary. Okay. Gary ist besser als Harry. Harry? Ja, weißt du, wie der haarige Potter. Okay. Der ist so haarig, sogar sein Name ist Harry. Das ergibt ja überhaupt gar keinen Sinn. Wieso? J-Logic. Hallo? Harry, ist das das englische Wort für haarig? Das ergibt sehr wohl Sinn. Ich bin sehr sinnvoll. Harry. I said Harry. Oh, Harry Osborn. Nein, Harry Proper. Tötet Der die fröhliche Nacktschnecke. Popper. Du wirst es nicht schaffen. Hey! Okay, warte mal. Hab ich nicht auf dich geschießt. Aber ich auf dich. Das ist so gemein, Warum Alter, tust du so das? gemein. Warum tut ihr Oh, das? Okay, wir sind Freunde jetzt. Okay, Freunde. Gary! Lass mich! No, tue nix. Lass Komme mich. unbewaffnet. Ich komm, warte, ich komme unbewaffnet. So. Bist du? Hab ich keine Waffe. Nein! Aua! Warte mal, kann ich dich erstechen? Gibt's da die Animation? Handgranate Lass mich mal geworfen. töten. Was ich mal töten. Hey, Aua! hey, nicht mit mir! Knife Battle! Knife Battle! Me coming! Gary is on the way! Wollte ich nicht. Aber er ist gestorben. Oh, der hat eine MG. Oh, cool. Ja, okay. Und da will er mich ja hier erstechen hier. Oh, okay. Ich steh auf, alter Junge. Mein Messer hat keine Reichweite. Okay. Gary-Modus. Aua! Tötet den Ausländer! Tötet den Ausländer! Warum freut er sich auch, wenn... Ich bin Deutscher, ja. Was hat der für ein Problem? Er ist auch Ja, Deutscher! Nee, Oh. Gary ist ein Japaner. Ich bin Gary! Hey! Unfair, nicht schießen! Slendy ist Deutscher! Au! Wombo Combo! Wombo Combo! Oh, ich habe keine Munition mehr. Warte. Ei, ei, Wombo Combo. Ei, ei, ei. Ei, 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 Wombo Combo. Ei, ei, ei. Wer bist du? Wombo Combo! Ich wollte doch nur Musik anmachen oder ausmachen, was das auch immer war. Für einen Knopf. Aber auch gut. Nicht die Musik ausmachen! Nicht! Oh. Warte mal. Nicht ausmachen! Berühre das nicht! Berühre das nicht! Er hat ausgestellt. Ist mir egal. Egal. Nein! Nein! Er hat die Musik zerstört! Nein! Ich respawne! Muss respawnen, muss töten! Er ist tot. Unsere Musik. Nein. Nein. Warte, ich Da mach ist auch noch, Musik. Warte. Hier ist noch ihr Blut. Hier ist noch ihr Blut. Du Schwein! Mama, die töten mich im Battlefield. Ich stell mir vor, du müsstest jetzt wirklich kommen. Was macht die? Hey, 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 nein, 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 nein! Banzai! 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 Ah! Der eine muss ja Au. natürlich mit der MG42 kommen, ey. Banzai! Hast du genug? Tötest du nochmal unsere Musik? Nein, nein, natürlich nicht. Hinter dir, Bruder. Böse Biene! Hey, ich Böse hab nichts, hör doch Biene! auf! Okay, dann. Ja gut, dann spiel damit. Nein, Mama hat gesagt, ich darf nicht mit Sprengstoff spielen. Aber das ist lustig. Mach Puff! Ja, nein. Und dann fliegt viel, viel schönes, buntes Zeug aus Bruder, deinen Bruder. Armen. Bruder, Ja? musst du zuhören. Musst du zuhören. Ich höre. Hast du gepupst oder was? Oh, Wow! Ja, guck. Hört auf mit dem Gepupse oder ich erschieße euch. Wow, what Okay. the fuck? Au. Gut, das bedeutet Krieg. Nein, Mama, ich geh weg. Tschüss. Ja. Hör auf mit der scheiß MG. Ich muss nachladen, warte. So, danke fürs Warten, das war lieb. Krieg! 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 Lass mich wenigstens eine andere Waffe holen für Krieg. Aua! Alter, drückt er mir sein Gewehr in die Fresse wie ein Schwanz, Alter. Du Nutte, Mann, du Nutte. Wow! Nee, lass mich wenigstens reinfahren. Ha, Opfer. Okay, wo bin ich denn jetzt gespawnt? Ach, halt's Maul. Hadouken! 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 Ey, Moment, Moment. Wo krieg ich denn Waffen her, Alter? Ich bin so überfragt gerade, ey. Such Brutus! Du schon wieder. Geh weg. Ich brauche neue Waffe. Geh weg. Hey, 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 Bro, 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 chill, chill, chill. Wir können Freunde sein. Wir können Freunde sein, okay? Bist du einverstanden? Ich nehme dich Schweigen als Ja. Okay, wir sind Freunde, alles klar. Gut, dann, komm, wir ziehen jetzt zusammen in den Krieg. Hä? Er ist verschwunden! Er lässt mich im Stich! Nein, mein einziger Freund! Nein! Ich bin doch da, wo ist das Problem? Hä, was, wo? Ah! Ein Gegner! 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 Es lebt! Gegner! Wo ist er hin? Er ist verschwunden! Er ist verschwunden. Ey! Bleib doch stehen, ey. Ich bleib ja stehen! Da ruft jemand, dass das kein Feind ist. Ich glaub das nicht. Nein, komm schon! Wie viel Leben hast du? 5000? Was ist los mit dir? Ich hab den High Ground. Was ist los mit dir? Hab den High Ground. Was ist los mit dir? Ach komm, alles gut jetzt. Ich weiß nicht, was bedeutet High Ground. Bist du high auf dem Ground oder was? Nein, natürlich nicht. Ich bin auf dem höheren Stand als du. Du bist high, okay. High Ground. Ja, du bist so high, du liegst auf dem Ground. Ich habe verstanden. Ach komm. Tja, es kann halt nicht jeder so viel vertragen wie Green Jay. Brother, Deshalb bin ich Green Jay und nicht du. Brother, meine Shotgun. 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 Jump, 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 moving all around, tap that it out. Jump, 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 jump. Ich verstecke LMG, mich. LMG, LMG. Oh nein, Schrotflinte. Okay, dann nehmen wir diese. Ich bin versteckt. Niemand findet mich. Was war das? Ich hab dir Haftminen in den Arsch platziert. Du bist ein Schwanzlutscher. Hallo. Nein. Heute Doch. Woher hast du Immer. Dynamit? Weil er ist der Ich bin Wichser mit Jesus. Dynamo. Nein, von wo hast du Dynamit? nicht. Vom Schießstand. Hab ich gar nirgendwo gefunden. Ich will das unbedingt, ich will mit meinem Auto fliegen. Auto fliegen? Okay. Auto fliegen. Ah, schade, das Ding ist nicht kaputt, ey. Hab ich ausgeschaltet. Weil ich etwas probieren will. Was? Nein, hast nicht. Come on! Stell unseren Spaß wieder ein! Ja, aber jetzt warte einen Moment. Zeig mal, wo du Dynamit gefunden hast. Hier bei dir. Jeder nimmt den Dynamit. Jeder Dynamit. Lass mal, der fliegt mit dem Panzer hier. Offroad! Offroad! Woo! Nimmt jemand die Dynamit? Alle Dynamit? Jeder nimmt Dynamit. Keine Sorge, den Panzer bekommst du. Steig aus. Jeder nimmt die Dynamit. Ja. Ich schalt's nachher grad wieder rein und dann darfst du mich 100-mal killen, ist mir scheißegal. Ich will nicht dein verficktes Dynamit! Ich muss jetzt schauen, kommentierte Kommentare. Ja, nimmst du Dynamit? So. Kommst mit. Einfach Joseph, in den letzten 2 Tagen hast du ja GTA gemacht und immer wenn ich komme, gehe ich kurz aufs Klo und dann ist der Stream zu Ende. Kann ich lesen, verdammte Scheiße. Hast du eigentlich nach dem Stream noch GTA gespielt oder bist du AFK gewesen? AFK. Hab nicht mal gewusst, dass GTA noch läuft. Ich bin einen Film schauen und dann hab ich irgendwie... Was tust du da? Komm zu mir, meine Freunde. Komm zu mir. Und dann bin ich irgendwie einfach eingepennt während dem Film schauen. Kommt her. Ich steck den Panzer fest. Wo willst du? Was willst du? Warum? Hier unten. Nicht hochlaufen, nicht hochlaufen. Wo gibt hier. es Bum Bum? Komm mit. Bum Bum ist ganz links da. Da draußen. Der da. Nimmst du auch Dynamit? Ah. Ich hoffe, das funktioniert noch wie früher. So wie bei Battlefield 3. Dynamit. Ja. Dynamomit. Wo könnt ihr Spaß denn hier, Mann? Was ist da los mit euch? Achtung! Ladungen bereit! Ach, willst... Nein, du musst... Wo soll hin? Soll es Oh. fliegen? Ah, warte. Dann tun wir es einfach mal schnell da her und dann fahren wir schnell drüber. Jeder Dynamit da her tun. Dynamit! Wie? Granate ist in der Luft! Oh no, brother, don't do it! Do. Sorry. Ich sag mal nur so, er hat nicht so geil, oder? Nein! Immer nachfüllen! Oh Mann! Okay, wie geht das? Holst du Auto, okay? Und dann kommst du zu uns. Warum ich? Du hast schon alles verkackt. Ja, aber fick euch! Wir müssen Dynamit wiederholen, weißt Ah, ich brauche nur Munition, komm. Warte, Schulauto. Holst du Niemand holt Auto, ich hole Auto. Wir beide holen Auto, wir machen Wrestling. Auto. Ach ja. Hallo. Ficken. Okay, hier, warte, nicht so schnell, nicht so schnell, nicht so schnell! Hallo! Okay, jeder platziert seine... Ma, fuck off, Alter! Nicht schon wieder! Warum musst du drauf schießen, ja? Ja, aber ich weiß es nicht. Come on! Warte, platzier erstmal Dynamit, wenn dein Auto da steht. So. Katastrophe mit dem Huren. Wie wirft man dann Dynamit? L2! L2 und dann platzierst du. Entschuldigung, du kannst laufen mal. Hä? Was, hä? Hallo! Also, du hast da wieder in der Krater, L2, ja, Bruder. Nicht nochmal kaputt machen. Ladung bereit! Okay. Und so lassen. Ne? Also, Warum hatte ich nur ein? Warum habe ich nur eins? Warte, ich muss das Auto schon umparkieren. Au. Du bist mir auf den Fuß gefahren. So, jetzt könnt ihr einsteigen. Okay. Nein, ich will als Geschütz, ich will als Geschütz, ich will als Geschütz. Du auch einsteigen. Ja. Bitte funktioniert das mal wie früher. Seid ihr bereit? No. Wow! Bruh. Okay, wir brauchen mehr Dynamit. Okay, wie komme ich mehr Dynamit über? Ja, musst zur Munitionskiste einfach so Munition holen. Okay. Munition, Kiste. Es war zu wenig Dynamit, um wir brauchen mehr. Ja. Warum? Warum? Ich will nicht laufen. Und wo ist die Munitionskiste? Darf ich fahren? Okay, dann nicht. Hier. Hier. Ah. Geht das nicht wie bei GTA, dich einfach rausschmeißen? Ich kann auch X drücken, dann kannst du... Hallo! Hallo. Und wir gehen wieder hoch. Ah! Wand! Ja, ich hab keinen Rückwärtsgang und so. Okay, doch. Ah. Hat er keine Rückwärtskamera? Ja, sie braucht eine Kamera. Gut. Okay. Dynamit. Alles Wenn er nach vorne fliegen muss, muss er von dem hinteren Teil der Fahrzeug sein. Ja, ja. Alles platziert. Alles platziert. Da ist mal wenn Stopp, ja? Ja, das so, ist okay, gut. Ein bisschen zurück. Stopp. Gut, steig ein. Take off in 3, 2, 1. Go! Wow! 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 What the fuck? Er hat uns einfach umgebracht. Holy! Ich will da auch mal zuschauen. Lass mich jetzt mal da zuschauen. Ich will Bumm machen. Wie sieht's da aus? Braucht noch ein Dynamit. Ja, holen alle Dynamit, holen alle Dynamit, holen alle. Dynamit. Go, Bruder, Gas! Sprengladungen sind scharf. Hallo! Das war jetzt nicht geplant. What the Das war fuck? nicht geplant. Hilfe! What the fuck? Ich komm auch! Hä? What? Wow! Ich hol Auto, schon gut. Ich wollte Ihr nur, macht nur ich wollte nur bei wie Fast and Furious machen, nur Zweiten Weltkrieg. Ihr macht nur Scheiße! Aha. Hallo, Fast and Furious im Zweiten Weltkrieg, das ist doch das Beste, oder nicht? Chapeau! Okay, das war jetzt nicht so gelungen, also. Oh nein. Go, go! Ja, das funktioniert. Cool. So, müssen wir schnell Dynamit holen. Ne? So. Dynamit. Lauf, Forrest, lauf! Hä, da liegt ja ein brennendes Fahrzeug. Ich frage mich, von wo das kommt. Der guckt das an und explodiert das noch. Mhm. Ah, HB3. Oh, Ey, was? ich wollte ihn jetzt aus Versehen. Ja, du musst mich nur umbringen. Sprengladungen sind scharf. Sprengladungen sind scharf. Was hat er gerade drauf geschissen, Mann? Dynamit! Platziert! Nee, vor. So ist gut, so ist gut. Okay, Ja, seid ihr bereit? Nee. Ja. Puff! Wow! Wow! Alter! Autokanone, Mann! Shit! Puh, Jetzt will ich Jung! Boom machen. Jetzt mach ich Boom. Aber jetzt probieren wir es mal, dass Dynamit in der Mitte vom Fahrzeug ist. Vielleicht spickt man dann mal gegen rauf und nicht immer gegen Führer oder Fliegt er nach oben im Weltraum. Der kommt nie mehr runter. Weltraum, Jay! Alter, Go, Grete, go, go, go! das ist doch der Zweite Weltkrieg, oder? Die Zeit so. Ja. Das heisst, wenn wir in den Weltraum kommen, sind wir voll die Visionäre, Alter. Habe meine Sprengbumbum schon. Du hast nichts gesehen! Habe nichts gesehen, da war nix, alles gut. Au. Mein Hintern tut weh. Ja, du müsstest überhaupt keine Beine mehr haben. Hat der Popo Schmerzen? Aha, scheiße. Armes Ding. Oh. Warum legst du nur eine Dynamit? Du kannst, Ich habe drei, das Ja. sind drei, die in einem drin liegen. Das sieht nur aus, als wäre es eine. Nein, leg mal noch mehr hin. Alter, das sind drei Dynamit, ich schwör dir, das sind drei. Drei? Drei! Zeigt aber eine 5. Drei! Ich sag bong, bong, Bongedi bong, ich sag bong bong bongedi bong. Ja, läuft bei dir mit auf Dynamit wälzen, ne? Ja, macht Spaß. Mir ist alles. Sprengladung! Aufpassen! Siehst du, hast du auch alle in einem platziert. So, ist Mitte, ist Mitte, ist Mitte. Ist Gut. Mitte? Noch, fahr mal ein bisschen vor. Weiter? So. Ah, okay, super. Okay. Seid ihr bereit? Bruder, stehst du jetzt wirklich ernsthaft nur einfach so drauf? Ja, Mann. Ich bin bereit. Wollt ihr die ersten Menschen sein, die den Mond besuchen mit einem Auto? Ja, seh. Ich bin soweit. Wow. What the fuck? Hi. Was war das denn? Du bist einfach vor in meine Fresse reingeflogen und dann bist du nach hinten geschleudert. The fuck? Ja, und der ist natürlich nicht mitgekommen, nehme ich an, hä? Ich bin irgendwie, glaub, ein bisschen in die Luft hochgeflogen, aber dann einfach runtergefallen. Ist nicht so lustig gewesen, wie ich gedacht habe. Lade nach! Dann bin ich bei euch! Das nenne ich Fast und Furious Style. Ich bin bereit. Wollen Dynamit, wollen Dynamit, wollen Dynamit, wollen Dynamit. Au. Da ist auch noch ein Auto. Von wem? Ja, von mir. Was? Hä? Ja, von vorher, wo ich mich selber gesprengt habe, bin ich auch mit dem Auto da runtergefahren. Aha. Ach so, da habe ich gar nicht bemerkt. Ja, schau nicht. Dynamit. Nach Maskat. Hey, warte mir! Warte mir! Oh Mann! Du hast Beine, er nicht. Er ist doch. Ich bin ja explodiert, Alter. Aber ich kann nicht. Oh. Wow! Ja, das Dynamit fehlt noch. Ja. Okay. Dann halt. Dynamit. Oder warte mal, sollten wir... Eine, zwei, drei. Sollten wir es vielleicht so verteilen, dass das Auto kann drauf fahren kann? So, mit jedem Reifen. Nein. Ich denke, das hat keine Wirkung. Hat es keine Wirkung. Ja. Okay. Ah, ich denke aber, wir können es versuchen. Wir haben ja sonst nichts zu tun. Ja, voll. Nur ich muss später den Jay noch holen, aber sonst. Ja, Mann. Ja, etwa so. Ah, zu weit. So. So. I. Ja. I, warum? Tu das nicht! Einfach auf meinen Kopf! Warte, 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 warte auf mich, warte mal, da mache ich der Bumm ein. Weil ich glaube, Ja, aber ich glaube nicht, dass das so geht, wenn du einen Sprengenschuss einfach so. Wow! Siehst du? Sag dir doch. Aber das hätte jetzt funktioniert, wir sind gerade raufgeflogen. Voll. Wir sind nur nach hinten geflogen. Mission failed. Aufzug Munition. Okay. Intermission. Spielt er noch gleich ein paar Runden Battlefield oder macht er nur die ganze Zeit Übungsgelände Scheiße? Bum bum. Bum bum. Warte, warte, steig ein, ich gebe dir Boost. Gebe dir Boost. Ich brauche Warte, keine. warte, gebe dir Boost. Okay, fahr. Ja. Hola. Türip, tüp, türip, türip, tüp. Wow! Hi. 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 Aber warte mal, warte mal. Ah, man kann's so platzieren. Okay. Gut. Tipptopp. Ja, wow. Technik. Sprengladungen sind scharf! Ich mach die Sprengladung scharf! Was Oh, tust komm, du? komm, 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 komm. Sprengladung Wo hast du bereit, gelernt aufpassen. Autofahren? Auf jeden Fall nicht in Deutschland. Ja. Warte mal, warte mal. Achtung! Ladung bereit! Oh. Das tut mir leid. Was tut ihr Idioten wieder? Ja, Idiot. Autofahren. Idiot! So, machen wir quasi Reifen draus. So. Hey, das- Gaming. Sprengladungen sind scharf! Warte, du fährst Mitte, noch weiter, weiter voran. Noch weiter. Ein bisschen mehr nach links wäre auch gut. Jetzt zurück, rückwärts, rückwärts. Rückwärts, rückwärts. Ja, so ist gut. So ist gut. Ihr wisst, wir können nicht alle zusammen drin sein. Okay. Ah, Ich steig ein. okay. So, seid ihr bereit? Ja, Mann. Nein. Nein! Hey, yo, Captain Jack! Ach, noch eine Ansage, okay. Jack. Bring me back to the railroad track. Bring me back to Ansage? the railroad track. Ansage. Guck mich nicht so an, wenn wir sterben. Ja, Wir wollen fliegen! Die Ja, was fliegen. fliegen, dann fliegt der. Sein Fliegen, fliegen, hinter, fliegen, fliegen. Ah! Au! Ich bin selber weggeschleudert wie so ein Tier, ey. Und ich bin jetzt erst aufgeschlagen. Ja, das war doof. Ne, das war Hi. angenehm. Yay! Surfing USA! Wow! Wow! Au! Oh, das hat jetzt wehgetan. Au! Meine Beine! Meine Beine! Vielleicht müssen wir die Minen mit diesem Panzer hier beschießen. Vielleicht fliegt ihr weiter. Meine Beine! Ach, nee, vielleicht, Meine Ich Beine! wechsle mal, warte, ich wechsle mal Bruder, meine Beine! Ihr zwei nehmt Dynamit, ich Meine nehm, Tellerminen, Beine! dann könnt ihr weiterfliegen. Okay, Vielleicht geht das. okay. Tellerminen, so. Ja, die machen mehr Kaboom. Eine Mine. Oh. Ah. Wie heißt Super Mario in Afrika? Mine? Ne, wie heißt Mario in Afrika? Oder was sagt er denn? Keine Ahnung. Ich auch nicht. Okay, ein Versuch war's wert. Okay. Zurück. Nein. It's a me, Malario. Okay. Ich lade nach! Alter, es sieht aus, als würde es irgendwo da hinten werfen am Ich mach Schluss die landet Sprengladung bei seinen scharf. Füßen. So, ich sprenge. Dynamit bereit! Ich komme. Vorwärts. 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 Perfekt. Ja, bisschen hinterher, bisschen. Bisschen rückwärts, bisschen mehr. Bisschen mehr. Bisschen mehr. Perfekt. Perfekt. Yay. Du bisschen nochmal ein bisschen vorwärts, um sicher gehen. Nochmal ein bisschen. Okay, perfekt. Jetzt ist genau in der Mitte. Are you ready, kids? Me ready. Okay. 3, 2, Wie das aussieht. Hallo! Hallo! Hey! Hallo! Okay, stop this, stop this, stop this. No, don't do it. What the fuck? Wow! Nicht open, nicht open. Warte. Komm mal hoch, komm mal hoch. Für Deutschland. So. Für Deutschland! Ja, wir sind fertig. Wir sind ready. Einmarsch nach Russland! Wieder gescheitert! Also wenn die Deutschen von Afrika, also in diesen Dings von Einmarsch nach Russland machen mit dieser Technik, ich glaube, die Russen hätten sich, die hätten keine Mühe gebraucht. Ja, dann nimmt nur noch eine Dynamit und dann ich auch noch mal wechseln zu etwas. Okay, ich nehme weiter Dynamit. Dann nehmen alle Dynamit. Hallo, Aufzug, Munition. Munition, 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 Munition. Ah. Er nimmt doch auch Telamin, die sprengen, haben eine bessere Sprengkraft, finde ich. Sprengen, Bomben, sprengen, Bomben, sprengen, Bomben. Okay, Green J holt. Das war's nicht. Das war's. Panzerabwehrmine. Yeah. Du musst das Auto, wenn schon, zurückfahren. Ich hab das irgendwie da. Habe Frisbee! Guckst du schnell, guckst du schnell. Oh. Ich bin wie, weißt du, so ein Athlet, wo einfach keine Kraft in den Armen hat. So. Und es ist am Boden gelandet. Vor meinen Füßen. Oh. Jetzt müssen wir mit Panther drauf schießen. Ne? No, kannst du mit dem Pistolo? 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 Ja, aber mit Panzer ist es, sieht das cooler aus, weißt du? Ja, nein, dann ich schieße mit Granate, weil ich glaube Panzer geht weniger, wenn du mit dem schießt. Ich will einen deutschen Panzer haben, scheiß auf England. Blätter! Warte. Noch weiter nach vorne. Ja, so ist gut, so ist gut, so ist gut. Willst du wirklich nicht einsteigen? Weißt du, kommst nicht weiter. Ja. Wie soll ich das machen? Eklige Geräusche! So, sprengen! Okay, warte. Seid ihr bereit, für Deutschland zu sterben? Bereit, auf nach Russland! Okay. Das hat nicht so funktioniert, ne? Nein. Ich rolle immer noch. Ach, hier waren noch Minen? Ich bin gleich wieder da. Ich hol mal neue Minen. Bis nachher, Slendy. Ja, ich kann nachher den Remo gleich holen, ja. Ah, ist schon gut, ich kann jetzt gerade los. Ja, Schatz, du weißt, bis er parat ist und gemacht und tun hat. Ups. Eben. Nein, ist gut. Passt schon. Also. Ja, ich kann schon gut posten. Willst du etwas Spezielles? Mine. Ich habe dich gefragt wegen des Nachtessen, nicht wegen jetzt. Also, eine Cola, willst Oh man! du? Was? Ja. Was ist damit? Damit kommst, ja. Okay. Ja, ich gucke noch mit dem Remo. Toilette. Ja, jo. Ich wollte das schon. Hier schon mal gesehen? Ich lege es dann nachher nochmal an. Ja, oder so. Und sieht er. Ganz so gut. Was? Okay. Ist gut. Ja. Was? Normale Sache, das ist ein normaler Tag. Oh, heute ist Samstag. Heute ist kein Viertag. Ja, aber sind gleich die Läden normal offen. Würde ich sagen, ich fahre jetzt gerade ab, um dich zu holen, ja? Easy, easy. Also, was muss ich alles mitnehmen? Was hast du gesagt, muss ich unbedingt noch mitnehmen? Ja, falls findest du Kohle. Kohle Aha, für ja, Shisha. Voll, stimmt. Voll. Schon wieder vergessen. Okay. Ich gucke mal, aber ich kann Ihnen nichts versprechen. Ja, du findest. Gut, dann bin ich etwa 20, ja, 20, 25 Minuten bei dir, ja? What schon? Alter, chill, chill, der Labe, Dann chill, halt eine der halbe Labe. Stunde. Ja, ich sage dir, wenn ich dann in der Nähe bin. Ja, ich weiß halt nicht, wie der Verkehr ist, weißt du das? Ja, alles klar, eben. alles klar. Gut, Okay, bis gleich. bis Ciao, ciao. dann. Ciao, ciao. Ja, gut. So, aber dann würde ich sagen, beende ich an dieser Stelle auch mal den Stream. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt. Und ja, wir hören uns wieder. Bis dann, euer Green Jay. Peace. Komm on. So.